Also dann halt. Aber ich hoffe, dass ich nicht den ganzen Tag nur muss den Murmeltierbau aufräumen. Nein, Murmeli, das musst ganz sicher nicht. Ich habe auch schon eine Idee, was wir sonst noch könnten machen. Aber das ist noch ein Geheimnis. So, ihr zwei Geheimniskrämer. Ich begleite jetzt Mami noch bis zum Parkausgang und dann muss ich mal zu meinen Pflanzen schauen. Und über den Mittag komme ich dann heim essen. Ja, ist gut. Das Murmeli und ich können ja bis dann schon mal die Wäsche waschen. Also, ihr seid einfach die Besten. Ja. Oh, schon so spät. Jetzt ist aber höchste Eisenbahn, dass ich gehe. Tschüss, Murmeli-Schatz. Ciao, Mami. Bis heute Ciao, Abend. Papi. Tschüss zusammen. Adi zusammen. Wir sehen uns am Mittag. Wo's Mami und der Papi weg ist, stüpfelt das Murmeli den Grosspapi und fragt, was denn das für ein Geheimnis ist, von dem er vorher erzählt hat. Das Murmeli ist ganz aufgeregt. Es findet Geheimnis wahnsinnig spannend. Also, ich verrat's dir. Eine neue Erfindung. Und zwar für deine Mami. Erzähl weiter. Deine Mami hat doch so gern Pizza. Die aber selber zu machen, ist immer so eine riesen Bütze. Drum habe ich so eine Pizza, Tomaten, Käse, Knete, Reibe, Teig schneiden Maschinen erfunden. Was hast du erfunden? Eben, eine Teig, Tomaten, Pizza schneiden, Knete, Reibe, Käsemaschine. Also, ich verstehe kein Wort. Ist doch ganz einfach. Eine Pizzateig, Knete, Tomaten, schneiden, Käse, Reibe, Maschine. Ach so. Jetzt habe ich's kapiert. Ein Murmeli sein Grosspapi ist, wie ich euch ja schon erzählt habe, nicht nur ein Erfinder, sondern öppe auch ein bisschen verwirrt. Dass er ständig Wörter durcheinander bringt, ist ganz normal. Und das Murmeli hat sich schon langsam daran gewöhnt. Aber heute hat es ihn wirklich fast nicht verstanden. Ein so ein langes Wort. Da muss man ja doppelt gut anhören, dass man weiss, was der Grosspapi meint. Eine Pizzateig, Knete, Tomaten, Schneid, Käse, Reibemaschine. Ui, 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 ui. Das ist ja ein langes Wort. Und ich kann wirklich ganz alleine Pizza machen. Ja klar. In ein Loch schüttet man Mehl, Eier, Schokipulver und Milch rein. Aber Grosspapi, in meinem Pizzateig hat's doch keine Eier und auch kein Schokipulver oder Milch. Nur Mehl, Wasser und Salz. Woher weißt du denn das? Hat dann Comics an Mami geholfen beim Pizzabacken. Ah ja. Ja, stimmt. Also Mehl, Salz und Wasser. Ja, genau, Wasser. Dann wird alles zu einem Teig geknetet. Dann kann man in ein anderes Loch Melonen hineinstopfen.